Lieber Aribert, wir wollten ja deinen 85. Geburtstag hier in der Deutschen Oper Berlin, deiner deutschen Oper, mit deiner letzten Oper L'Invisible groß begehen. Aus bestimmten Gründen, die wir alle kennen, geht das leider nicht. Aber dass dieser Tag nicht ohne Musik von Aribert Reimann vergeht, hat unser Ensemble-Mitglied Annika Schlicht das Lied »Angefochtener Stein« aus dem Liedzyklus »Eingedunkelt« von Paul Celan für dich vorbereitet. Ich wünsche dir und uns allen, dass deine wunderbare Musik bald wieder in allen Konzertsälen und Opernhäusern der Welt erklingen möge und von uns aus hier allen Mitarbeiterinnen und Mitarbeitern der Deutschen Oper, unserem Generalmusikdirektor Donald Rannickels und von mir viel Schaffenskraft und Gesundheit. Alles Gute, lieber Aribert, zu deinem Geburtstag. Ungefuchtener Stein, grün-grau, Ungefuchtener Stein, grün-grau, und 21 Karl 17, grün-grau, Leu you, lau, Das kleine Stück wird aus. Das alles warst du auch in dem Getächtnis. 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 Das alles warst du auch in dem Getächtnis.